Ich träume von einer weißen Weiner, so weiß, wie die Unschuld sich gern zeigt. Ohne Tod und Leide, ohne Bratenschneide, so soll meine Weihnacht sein. Ich träume von einer weißen Weiner, wo all die Liebe uns erfasst. Für Menschen und Tiere, für unsere Familie, für eine bessere Welt. Ich wünsche euch ein wunderbares und friedvolles Weihnachtsfest im Kreise eurer Freunde oder Familie. Und vielleicht denkt ihr auch, wenn ihr das Tier vor euch auf dem Teller seht, ein bisschen an das Tier und auch an die Freude, die euch dieses Tier geschenkt hat. Und eventuell nächstes Jahr dann macht ihr dem Tier auch eine Freude, indem ihr das Tier eben nicht auf eurem Teller habt. Für eine bessere Welt. Frohe Weihnachten!